Ja, einen wunderschönen guten Tag, liebe Leute. Ich bin diesmal alleine unterwegs. Und zwar zum BMW-Händler. Bin voll zufrieden mit der S1000R, aber es gibt eine Sache, die mich fürchterlich nervt. Und die ich auch ehrlich gesagt jetzt schon öfters gelesen habe, im Forum und so. Und zwar ist das Quietschen der Vorderbremse. Bis dato hat die das nur beim Rangieren im Stand gemacht. Und das war schon in einigen Situationen, bei Biker-Treffs und sowas war das schon doof. Aber mittlerweile macht die das, wenn ich eine Weile gefahren bin, auch in langsamen Geschwindigkeiten. Das war gerade wieder, ich weiß nicht, ich hätte jetzt das Visier aufmachen sollen. Wenn ich in langsamen Geschwindigkeiten fahre, da hört man andauernd so quick, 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 quick. Krieg ich die Krise. Da wollen wir doch mal schauen, was da der Händler meines Vertrauens zu sagt. Meine, ist ja gerade mal ein Jahr alt irgendwie. Darf die eigentlich nicht quietschen? Oder generell darf ein Motorrad nicht quietschen. Scheppert wieder das Ding. Jetzt habe ich das vermisst. Ich weiß nicht, ob man jetzt mal das Quietschen hört. Ich glaube, mittlerweile ist der Auspuff zu laut. Zweiter Gang, Tarnmodus. Da ist die Klappe zu. An der Polizeiwache vorbei. Zack. Inkognito. Aber ich bin gespannt. Ich habe ja jetzt schon mehrere Kommentare unter dem Video, wo ich den Auspuff vorstelle, gekriegt, wo der eine sagt, ja, ich hatte den Auspuff auch, bin aber dann gemessen worden mit, ich weiß gar nicht genau, was er gesagt hat, 103, glaube ich, Dezibel. Und bei 94 Erlaubten wären das ja dann ein paar zu viel. Der andere sagt aber, das ist... Er hätte den auch und er hätte von mehreren schon gehört, dass das so bei 98 dB rauskommt, was da SC Project macht. Das wäre schön, weil dann wäre das ja in der Toleranz. 94 darf dieses Maschinchen und 5 ziehen hier immer ab. Würde das ja noch passen. Irgendwie bin ich gespannt, aber irgendwie will ich auch lieber nicht angehalten werden. Weil es natürlich die Sache, mit die man sich vorher überlegen muss. Ne? Holt man sich einen Endtopf, der hart an der Grenze ist, für 700 €? Oder lässt man den Acra dran, der ja auch nicht schlechten Sound hatte, der auch geknallt hat und so. Aber gut, das ist echt ein Luxusproblem. Wäre natürlich ärgerlich, wenn man den jetzt 2 Wochen drauf hat hier und wird direkt dann letzten 2 Jahre nicht einmal angehalten worden. Dann hast du gerade so eine schöne Tröte da drauf für viel Geld und dann bist du angehalten und kannst das Ding wieder abbauen. Das wäre blöd.
Aber wir lassen uns überraschen. Es kommt, wie es kommt. Obi. Naja gut, ich stehe hier vor der Tür, mehr oder weniger. Ich melde mich gleich mal gucken, was die sagen. Bis gleich, ciao. So, da bin ich wieder. Ja, jetzt wurde mir gesagt, dass das mehr oder weniger normal wäre. Bei der S1000R und S1000RR ein bisschen Kupferpaste würde da Abhilfe schaffen, aber auch nur bis zum nächsten Regenschauer oder Wäsche. Was allerdings jetzt mal gemacht wird bei Gelegenheit. Aber nicht heute, weil es ist heute Freitag. Da stelle ich das Motorrad jetzt nicht hier hin über das Wochenende. Nein, nein. Oh, jetzt habe ich gerade auf der neuen Doppel-R gesessen, 2019. Echt gutes Angebot, ne? 24.000 Euro. Voll ausgestattet mit M-Paket und Carbonfelgen. Da sollten sich so manch andere Hersteller mal eine Scheibe von abschneiden. Steht nicht Bugatti dran und kostet keine Ahnung, 38.000 oder was, vergleichbares Modell. Sondern das ist echt fair, finde ich. 24.000 wurde diese ThyssenKrupp Carbonfelge schon 3,5 kosten. Grundpreis stand da irgendwas von 18.000 Euro. Ich meine, die wenigsten kaufen das im Grundpaket. Aber man könnte. Das finde ich schon gar nicht schlecht. Sagt der Tank sagt noch überall voll. Das können wir dann zur Tour machen. Morgen soll das Wetter so ein bisschen so lala werden. Ein bisschen Schauer möglich. Aber eventuell wollen wir auch mal ein paar Fotospots abklappern. Das wäre natürlich auch geiler bei schönem Wetter. Ja, ich mache jetzt oder will meine, ja, was soll ich sagen, meine Gesellenprüfung machen im Schneiden. Nein. Mal gucken, ob ich mir ein Intro zusammenbauen kann. Dafür brauche ich ein paar Fotos und so ein paar Sachen. Was ist denn hier los? Da haben wir uns schon, wir als Crazy Dudes schon so ein paar Orte ausgedacht, aber schönes Wetter wäre halt cool. Tarnmodus. Tja, da ich jetzt noch so ein bisschen Zeit habe und später erst zur Nachtschicht muss. Oh, scheiß Viech.
werde ich sie jetzt, glaube ich, noch ein bisschen waschen. Vielleicht tanke ich sie dann auch noch voll und stelle sie dann in der Garage. Dann habe ich das morgen vor der Brust weg. Wenn wir vielleicht eine Tour machen wollen und ich ja von der Nachtschicht erst gucke und noch schlafe, bin ich schon mal einsatzbereit. Erstmal gucken, was hier los ist und wie viel. Schauen wir mal hier rein, weil da hinten ist garantiert wieder voll. Hey, das Blechle. Ab und zu erschrecke ich mich selber ein. Und noch was frei. Ja. Komm schnell rein. Mann, ist das noch Ruhe jetzt? Ständer steht. Ja. Verfärben will er sich noch nicht so richtig. Aber ich denke auch, dass der Sammler da unten drunter schon viel Hitze wegnimmt. Der ist ja auch nicht verfärbt und soll auch Titan sein. Also schauen wir mal. Mal schauen, mal schauen, mal schauen. Also diese Schweißnähte, das ist schon was Schickes. Auch das Ende, wie es so verfärbt ist, ist ja ein riesen Loch. Aber auch dreckig. Darum kümmern wir uns jetzt, oder ich mich. Dann würde ich sagen, bis später. Ciao. So, fertig mit Waschen. Aber jetzt habe ich irgendwie das Glück. Jetzt sieht das Wetter wieder nach Regen aus. Naja, fix nach Hause, ab in der Garage, das Leder schwingen. Und dann gleich zur Arbeit. Ich habe überhaupt keine Lust. Also Nachtschichten von Freitag auf Samstag könnten wegen mir ruhig abgeschafft werden. Oh, das Sitzpolster hier bei BMW ist echt cool. Das ist irgendwie sehr schnell trocknend, weiß ich auch nicht. Außerdem sind wir ja nicht aus Zucker. So. Rumst dich. Eieiei. Nicht regnen jetzt. Tu es einfach nicht. Genau unter die schwarze Wolke, ne? Sowas. Ja, wegen Sabrinas Umfaller, wie auch immer man das nennen will. Kleinen Nachbericht, also ist wirklich bis auf den blauen Fleck am Puppes und ein paar Kratzer am Radlauf vom Piaggio, was aber schon neu bestellt ist, der Radlauf. Alles andere habe ich wegbekommen. Ist das eigentlich gut ausgegangen, also sehr robust das Ding. Ich dachte, wenn 270 Kilo auf der Seite fliegen,
dass da mehr kaputt geht. Aber Glück und Unglück war auch irgendwie, oder gut war es, sagen wir mal so, dass es nicht hier in der Gegend war. Es war also zu schwer, um die Karre da irgendwie einzuschleppen und sowas, zu viel Aufwand, dass Sabrina dann gesagt hat, nix da. Wir fahren weiter unsere Tour. Und das war schon echt stark. Wenn man erstmal mitten im Straßenverkehr von dem italienischen Hengst abgeworfen wurde. Da dann wieder aufsteigen und weiterfahren. Das war gut, das war sehr gut. Heute steht die Luft irgendwie. Also das ist was mich bei diesem Shoei-Helm so ein bisschen aufregt. Bei dem anderen Helm konnte man das Visier so 2-3 mm unten offen lassen. Da war noch so eine Rastung. Aber dieser hier, der ist zwar jetzt noch nicht zu, da ist ja noch hier so ein Klapp. Jetzt wäre er erst richtig zu. Aber auch auf der normalen Stellung kommt ja keine Luft rein. Das ist ja schon vor dem Gummi. Eine höher. Ja, komm schon. Das ist sofort zu viel. Ist dieser Windstrom, der ist genau in die Augen. Und alles, was hier so rumfliegt an Dreck und so, leitet dann auch in die Augen. Und das ist doof. Ich glaube, diese Karre hat gefühlt im 5. Gang untertourig mehr Kraft wie im 4. mittleren Drehzahlbereich, weil man erst im hohen Drehzahlbereich hört, dass die Auspuffklappe aufgeht. Das kann ich jetzt mit dem SC Project genau sagen, wann auf und wann zu. Wenn man im 4. Gang so untertourig beschleunigt, dann fühlt sich das genau dann an, wo die Karre laut wird, also die Klappe aufgeht, fühlt sich das an, als ob jetzt gerade ein Turbo zugeschaltet wurde. Und im 5. Gang ist, glaube ich, die Klappe dauerhaft offen. Da hat man auch schon untenrum ein bisschen Schmalz. Gefühlt. Ja, jetzt kann ich mich gleich schon ein bisschen beeilen. Umziehen, essen und dann kann ich schon zur Arbeit fahren. Bei uns fängt die Nachtschicht ein bisschen früher an. Ja, und dann gucken wir mal, was Petrus so vorgesehen hat für morgen. Ob wir da was starten können, aber Sonntag werden wir ganz sicher unterwegs sein. Also im Laufe der nächsten Woche wird wieder was kommen. Bis dahin und danke für die ganzen Kommentare, wie Sabrina geht und Co. Alles tutti.
ein bisschen Krach gemacht da vorne. Also bis zum Wochenende. Ciao.